Na, du fett Zeug, wo sind denn deine Leute? Tja, meine Mutter ist in Kalifornien und wo mein Vater ist, weiß der Himmel. Du kannst wirklich nicht dicht sein. Erst willst du, dass ich herkomme, und dann klemmst du Pfeife den Schwanz ein. Du wolltest doch mit meinen Jungs abrechnen. Nun sind wir da und du hast das Höschen voll. Also, zunächst mal habe ich niemanden zu dir hingeschickt. Und zweitens habe ich mich noch nie vor einer Auseinandersetzung gedrückt. Und drittens kann ich Omelette mit Zucker nicht ausstehen, da kriege ich immer so'n Sohbrennen nach. Oh, in Jörner mit Kopfschmuck. Hübsch nicht. Na bitte, Klappdorff, wir haben Schmierchen. Jetzt mischt er sie auf. Halt, du bereit! Oh, Herr, lass uns das Haus ganz. Klappdorff, meinst du? Dich! Beschlag sein! Oh, kannst du mich wieder haben! Heute ist geschlossen, mein Freund. Hey, der Army hat keinen Stuhl. Indianer, von hinterher! Hey, ich fresse, aua! Schlecht in ihre! Schlecht in ihre! Daraus meine Wanderniere! Na komm, du schimmelst! Lass ihn an! Hör mal! Oh, jetzt rieb ich's dir! Nein, doch nicht! Felsspitze unserer Mücke, was? Jetzt haben die Jungs doch wieder ein echtes Gefühl! Aber, aber, so jung und schon solch werfen! Mir wird ganz schwarz verhauen! Ja, was hat er denn? Ja, was hat er denn so gut gemacht? Jetzt sind die Jungs doch auch wieder ein richtig involvement! Was hat er denn so gut gemacht? Was hat er denn so gut gemacht? Was hat er denn so gut gemacht? Ach, wie ist das so gut gemacht? Ja, meinst du hin! Großhaut wird immer roter. Großhaut verliert Federn. Amegon Storm? Was ist da? Aber jetzt! Eins auf die Hosen! Jetzt reicht's. Entschuldigung. Trink mal ein Stückchen, dann sieht die Wetten so schwarz aus, wie's gleich werden wird. Ja. Ja, ne? Hey, hey. Hey, mit beiden zusammen. Hey. Hey, hey. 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 Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Jetzt bist du da, jetzt bist du da, nicht bei mir. Gleich gibt's was zu lachen. Ich will euch ja nicht enttäuschen, aber ich bin gespannt, wer von uns zuletzt lacht. Warum lachst du denn nicht? Ist es dir vergangen? Ich hab gedacht, du brauchst mir in die Fresse. Da kommt leider, du Scheibster! Vorsicht! Wie lange soll ich noch auf meine halbe Stutzend Hamburger warten? Schoppen, Kasper! Hamburger! Nein! Kommt, lass mir den Blödsinn. Seid mir doch Freunde. Warum nicht? Au! Oh, das blutet ja. Lass mal sehen. Ein Gefühl wie Weihnachten. Dich doch da, ich bin's. Bist du blind? Ja. Der Typ mit dem Mob bin ich. Mob? Komm schnell weg hier. Okay. Na komm da. Der Kerl muss mich verwechseln. Die Schau, ich hole mir schmits in die Tunge. Die Schau, ich hole mir schmits mit Beton. Wir haben nur ein Flügel. Flügel! Hey, mit der Tür, in Skorz. Ich werde hohen, ich werde fallen zu. Keine! Keine Panik. Empfiehlst du mir? Würde ich raten. Jetzt hast du erst mal Panik, du Lübbel! So, jetzt nassst du mal! Hehehehe! Lass! Hau mir an! Was soll diese Zirkusnummer, he? Das, äh, irgendein jemand will mich nicht durchlassen. Du hältst den ganzen Betrieb auf, krieg weiter! Zu Befehl! Was habt ihr mein armes Hindernis getan? Ja, zu fegen? Nein, im Gegentum! Ah! Hehehehe! Und jetzt her! Ja! Und andere Zahlen! Drei! Zehn! Sieh! Sieh! Und eins! Und zwanzig! Sieh! Du! Was lachst du so unverschämt? Was? Ich habe dich beobachtet von hinten! Ich sehe alles, mir entgeht nichts! Komm her! Von hinten? Mal sehen, ob dir das Lachen vergeht! Viel Fett und keine Kraft! Äh... Schlag so fest zu, wie du kannst! Das ist dein Befehl! Oho! Also das möchte ich wirklich nicht! Selbst wenn ich's möchte! Ich bin nicht das Zuckerwatte! Also haut zu! Ich vertrag einen Orden hier im Bums! Naja! Äh... Wie du willst! Ist heute wieder... ein Wind!